Hallo zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Heute wird es ein paar Videos geben auf dem Channel, in den nächsten Tagen vermutlich auch. Ich muss ja auf meine 20 bis 30 innerhalb von diesen 3 Wochen kommen. Und darum jetzt schnell ein kurzes zum Anfang vom heutigen Tag. Und zwar, das ist ja die alte Ansicht, wie man die Abos anschauen kann. Wenn man neu jetzt aber eigentlich in seinem YouTube-Kanal hier auf Abos geht, dann wird das angezeigt, wie es auf dem Handy zu finden ist zum Beispiel. Und das ist zum Teil ein bisschen unübersichtlich. Die Abo-Box spackt ja aber auch ein bisschen. Und klar kann man auch immer auf den Kanal schauen, was so abgeht, aber es gibt eben neue eine andere Möglichkeit, indem dass ihr hier eure Abos verwaltet und dann könnt ihr hier ein Häkchen reinsetzen, das wird automatisch gespeichert, dass ihr ein E-Mail bekommen, wenn auf dem Kanal ein neues Video auftaucht. Das kann ich jetzt hier bei meinem zweiten Account eigentlich auch schnell demonstrieren. Gehe hier auf Abos, gehe dann hier drauf die verwalten und dann eigentlich bei denen, wo ich gerne ein E-Mail möchte bekommen, wenn ein neues Video aufgeladen wird, tue ich ein Häkchen rein. Das wäre es also schon gewesen. Probiert es mal aus. Schönen zusammen, viel Spaß mit diesen Videos.